Hallo und herzlich willkommen zu diesem seltsamen Spiel, wo wir schon sehen, hier ist ein drehendes Einhorn. Okay, noch bis 15 Jahre davon. Und übrigens, Entschuldigung für die letzte Folge. Leute. Aber was vergessen, Ton einzustellen, weil der ist irgendwie so, ich muss eingehen, dass der automatisch Ton aufnimmt. Gebracht schenken. Das hier ist Hybrid Animals. Da kann ich jetzt einfach irgendwelche Viecher schnappen. Und die miteinander vermengen. Ja, gucken. Was habe ich denn hier so? Noch nicht so viel. Also nicht Astronaut. Nein. Und einem Oktopus, alias Alien. Und dann entsteht das da. Der Weltraum-Tintenfisch. Das sieht irgendwie eher aus, als wäre der Astronaut vom Tintenfisch aus alias Alien angegriffen worden. Und das Alien hätte sich jetzt irgendwie so in ihn eingenistet. Guck mal, dann ist das Astronaut Squirt cute. Das ist dann so gespielt. Hier. Ja. Das werde ich jetzt nur kurz mit zeigen. Seht ihr die Zeichnung? Guck mal, Leute. Dreh's. Ui. Warum? Ich muss gleich brechen. Yes. Einmal löschen. Das ist mein erstes Tier. The Tree Slug. Das ist eine Mischung aus Faultier und Schnecke. Also ich habe einmal die Fähigkeit teilen. Dann kann ich das hier werden. Ja, Leute, sehr realistisch. Ich kann mein Haus zum Riese werden. Ein paar Werkzeuge, ja, Geld. Das ist normal, Leute. Hier. Guck mal, ich kann auch das hier. Hier toll. Ich habe hier eine Arbeitsbank, die ich kaum brauche. Der Eggfuser. Wait a minute. Who is my children? Okay, hier ist meine Geldkiste. Pack hier mal Geld rein. Ressourcen. Mal gucken. Kann ich was mit dem machen? Da bin ich mal ganz schnell zu meinem Archimedestopf. Ja, ein Honig, 2 davon. Red. Auch roten Pilz. Ist das Fortnite Schlussluft? Ich glaube ja. Die natürliche Kiste kriegt die Ressourcen zurück. Die Ressourcenkiste. Ja, und hier so meine Eisammlung. Hier habe ich noch nichts reingepackt. Und es hat hier so Rüstung, die man sich mit der Zeit erlevern kann im Spiel. Guck mal. Ultimate. Ja, Leute, mein Haus habe ich perfekt. Uranium. Und noch haben wir angereichertes Brot. Hey. It don't can attack him. Das ist das, was ich das letzte Mal gemacht habe. Das ist mein Haustier. Uraniumbar. Und das da. Nett. Die Uraniumbar, Leute. Könnt ihr eine sehr kleine, aber feine Sache machen, die ich euch gleich nicht zeigen werde. Ja, okay, diese Pfeifviecher. Da. Ich schrei's an. Bam. Get wrecked, sag ich nur. Na gucken. Ich könnte bis zur nächsten Folge aufheben. Aber ne, danke. Ich wähle einfach mal 2 Viecher wieder aus. Kann man mehr als einen Begleiter haben in diesem Game? Gut. Ich nehme einen Yeti und Salaman. Wir können uns ja auch gleich noch angucken, was wohl passieren wird, wenn ich diese 2 Viecher miteinander vermische.
Da. Start Fusion. Gut, der Eggfusion arbeitet jetzt. Diese Folge wird natürlich mal wieder in mehr als ein Teil gemacht. Und wenn ihr fragt, was dieses Toast macht. Ja, Toast. Ich habe Toast gesagt. Das macht, dass ich halt dieses Riesenvieh werde. Der Intelligenz dieses Spiels heute hier. Guck mal. Da. Trump als Hund. Na gut, Trump ist ja auch nichts anderes als ein Hund. Die Marke, das mache ich eigentlich so privat. Da gucke ich mir so ein paar Kisten an. Dann kann ich mir vielleicht Remove Ads machen. Dann kann ich die Kisten öffnen. Und so alles kriegen. Weil ich brauche die Gems halt. More Animals. Hier. Wieso ist eine Banane ein Any? Red Panda? What the fuck? Also die Pakete habe ich ja noch gar nicht gekriegt, lol. Luftpaket. Dragon Flaming. Genau, ein Gem. Na gut. Auf einen Versuch. Ja. Nice bitte, scheiß TikTok. Längst ist das doch das Programm, das ich früher genutzt habe. Früher war das viel einfacher. Schöner. Ich meine, dieses Programm, die meisten hassen die Seite des Displays, das irgendwie ein bisschen nervt. Nee. Ich habe es ausgereizt. Und wenn ihr fragt, was die ganz coolen sind. Ach, ganz. Edgar plus Ananas ist hier. Kann ich den irgendwie befehligen? Das kann noch ein Weilchen dauern. Der ist gerade das Level 4. Zerstöre es. What the fuck, wie schwach ist mein Begleiter? Ja, dann sieht es auch mal Faultier plus Schnee. Nee, fragt es die 3. Ich trage eine Holzrüstung und Steinschild. Leben Stufe 12. Habe ich das nicht? Hier. Bam, bing, bong, bing. Ich Faultier. Ich Riesenfaultier. Ich stampfen über dir. Schnee. Bär plus Santa. Blöd. Ich den Weihnachtsmann gekillt. Na gut, Weihnachtssee vorbei. Also ganz mir egal. Ich glaube, hier hinten findet sich hinter dir da. Tada! Nein. Aber Crafting habe ich jetzt dürfen. Zack. Biber. Woo! Die brauche ich noch von Schneemann 5. Schnee 5 Schneemöbel brauche ich noch 5. Wenn ich bin den Credits vom Koffer ist. Die sind jetzt sehr passiv, das heißt, wenn ich sie angreife, tangeln sie mich. Das ist zum Beispiel noch Geld verloren. Gut. Also so triggert man die. Man muss erst bringen, über ein Vier rüber zu laufen.
wenn ich nochmal rangehen würde, würde es nicht leider. Das Vieh soll auch mal leveln. Nein. Okay, der gönnt sich direkt. Oh. Kiste. Lol. Oh. Nett. Danke, Spiel. Für einen Schildtrank erstmal gegönnt. Gut, übrigens, das hier, wie auch schon mal gesagt. Kann doch jetzt endlich. Das brauche ich jetzt nicht. Nein. Du lässt das Viech in. Option. Irgendwer muss es ein Riesencenter geben. Kann sein, dass es eine zweite Folge wird. Ich kann ja. Gut, ich glaube, ich kenne die Folge doch früher. Denn ich habe eigentlich schon davon Bären-DNA. Oh Mann, 7 Energie. Kostet's nicht. Oder das ist doch nicht. Ich bin ein Riesenfaulti. Der ist deswegen. Rauf, runtergefallen aus der Map. Lustig. Oh. Nett, Gold und Blauteppich. Wozu habe ich das Vieh? Ich weiß, welches sehr spannendes Kampfsystem. Ich will mir Rüstung.